ずはドニアザードのことから話そうぜ。本当に無事でよかったな。ええ、過信探査の最後の日、私はあなたたちと別れた後、シティの外に行って、旅人が話していた光景を見てきたの。無数にある無境の中、だんだんと薄れていく夢を見つけたわ。それは私の推測を裏付けるものだった。ドニアザードがアーカー社による夢の搾取に完全に耐えられなくなった後、その意識は散逸してしまった。だけどそのおかげで逆にアーカー社の掌握から逃れることができたの。でもわずかに残った意識も長くは続かず、本来自分があるべき夢へと戻る。そしてそれは無境と共に薄れていくの。消失してしまうまでね。私は全力でドニアザードの無境を維持したわ。けど長くは持ちそうになかった。その時あなたたちがリンネを破ってくれたの。つまりオイラたちが一緒にドニアザードを救ったってことか。最後の最後で間に合ったんだな。Ja, das ist schon fast ein Wunder. あら、どうして二人とも嬉しそうに笑っているの？こういう時は感動で涙を流すものだと思っていたけど。もっと観察を続けないといけないわね。どっちでもいいんだよ。そういうのは人によるんだ。さて、それ以外にもまだ多くの疑問があるんじゃないかしら。あなたたちは私の敬虔なる信徒を救ってくれた。そのお返しに私もすべての答えをあなたに与えるわ。Ja, ein paar hätten wir da noch. Zum Beispiel, was habe ich im Avidia-Wald gesehen, als ich bewusstlos war? Tabibito wa Avidia no mori ni ita toki, okou no eikyou de ki o ushinatta nda. Sono toki, kyodai na ki to akai sora o mita tte itte ta. Sore ni kuwaete, hitori no koe ga kikoeta. Sou desho? Keyword wa sekai to boukyaku kashira. Sou sou.やっぱり知ってたんだな。ずっとそれが何なのか聞きたかったんだ。赤い空ってカーン・ルイヤと関係してるのか。どうやら旅人は世界樹とつながったようね。それは世界樹の中にあるマハールッカ・デバータの意識の残骸が残したメッセージ、もしくは彼女が死ぬ間際の最後の記憶かもしれないわ。知っていると思うけど、マハールッカ・デバータはカーン・ルイヤの最悪の後に失踪したの。だからタイミング的には合っているし、あなたたちの疑いは理にかなっているものよ。マハールッカ・デバータが残したメッセージ？オイラたちてっきりあのスカーレット・キングの方かと思ってたぞ。スカーレット・キング、あのさらに前に亡くなった魔人？今もまだスカーレット・キングを信仰している砂漠の民がいるから、きっとそういう噂を耳にしたのね。そうなのか。じゃあ、あのメッセージの内容はどんな意味だったんだ？私にはまだ解読できないわ。たとえ今のアーカー社が持つ能力を使ってもね。マハールッカ・デバータが世界樹に残した意識は、まるで汚染されているかのように非常に危険な気配を含んでいる。たとえ修行を積んでいるあまたの学者たちでさえ、それに意識をつなげると完全に狂ってしまうの。私が何度も教令院に警告しているにもかかわらず、未だに被害者が後を絶たないわ。でも世界樹を救う鍵がその中にあると私は信じている。だからこそその解読を諦めてはいないわ。幻覚で見たあの木が世界樹だったのか。ティナリも言ってたよな、世界樹が病気になったって。もしかして汚染された意識のせいなのか。でもお前ですらあの幻覚の意味がわからないなんて、オイラたち無駄足だったってことか。旅人は
あの意識に触れても全く影響を受けなかった。そんな人は初めてよ。あなたがいてくれたら、もしかしたら解読することができるかもしれない。いえ、私たちは必ずその中にある秘密を解き明かさなくてはならないわ。実はすでに世界樹に影響を及ぼしているかもしれない要素を全て排除してあるの。だから残るはこの一つだけ。これは世界樹のテイワットの存亡をかけて挑戦するクイズよ。Und ich glaube, wir werden da auch im Laufe der Version 3.0, also der, wobei 3.0 nicht, der Version 3 dementsprechend ein bisschen mehr Infos kriegen. Was mich aber auch noch interessieren würde, ist jetzt eigentlich, wer hinter dem... Ah ja, das ist sogar die dritte Frage, okay. Dann machen wir erstmal, warum siehst du aus wie Catherine? そ、そんなのどうやってやるんだよ。キャサリン、なんかかわいそうだな。他の人の意識も占有できるのか。アーカーシャ端末をつけているものなら、理論上は彼らの脳裏に入ることができるわ。アーカーシャはマハールッカデバータの遺産、そして私はクラクサナリデビであり、最初のアーカーシャ端末でもある。私の意識は常にアーカーシャにつながっているの。でも私は常にスメールの民の自己意志を尊重している。彼らの意識を占有したことは一度もない。必要な時はこのスネージナヤのバイオニック人形を借りているわ。おお、ich glaube, das ist ein ganz großer Drops, der gerade gelutscht wird hier. Sie bestätigt gerade, dass alleCatherines Puppen sind und alle Catherines aus Nesnaya kommen. Und alle Catherines sind Verwalter der Abenteuergilde, die ja nicht gerade wenig Einfluss hat in den meisten Ländern. Das heißt, Nesnaya hat theoretisch eine ganz schön große Trumpfkarte, wenn ich das jetzt richtig verstehe, oder? Warte! なんか今さらっとすごいことが判明しなかったか。キャサリンってそうだったのか。どうりで変なところが多かったんだな。でもお前自身の体はどうしたんだよ。なんでずっとこんな方法を使ってるんだ。確かお前ってスラサタンナ聖書に住んでるんだよな。それはかなり昔のことから話さないといけないわね。マハールッカデバータが消えた後、賢者たちは生まれたばかりの私を見つけ、スメールに連れ帰ったの。当時の私は幼く無力だった。賢者たちは守るという名目で私をスラサタンナ聖書に閉じ込め、ほとんど関わろうとしなかった。でも私には分かっていたわ。本当に見つけたかったのはマハールッカデバータの逝去を裏付ける私ではなく、マハールッカデバータそのものであったことを。どれほど賢者たちがそれを望んでいたかをね。つまり賢者たちは自分たちの新しい神を軟禁してるってことか。そんなことするなんて、どうして懲らしめてやらないんだよ、ナヒーダ。ある意味では彼らは間違っていないの。マハールッカデバータは全知全能、命が尽き果ててもなおアーカーシャはこの国に力を授け続けている。それに比べて私は知恵の神の名を担ぐには到底ほど遠い。国を統治するにも教令院の方が長けているし、私の存在にそれほど大きな意味はないの。Also, ganz ehrlich, in meinen Augen bist du eine ausgezeichnete Göttin. Ich meine mal ganz im Ernst, was macht die Akademie denn da für einen Mist, bitte? Also, das war doch jetzt eindeutig Beweis genug, und vor allem, wie sie es gehandelt hat. So, so. Nahida には, もう信徒がたくさんいるし、家臣誕祭の日に参加した人たちも、みんな心からお前のことが好きなんだぞ。うん。そう言ってくれるなんて。
ありがとう。でも実際、意識をアーカー社につなげられる私には、身体的な自由は必要ないの。私にとって、世界樹を救うことこそが使命であり、最優先事項。その方法を探しながら、一人前の神になれるよう尽力するわ。時々、知恵の神の責任を担って、道に迷った民を導く。それだけで、十分なの。Wie selbstlos. Warum haben die Weisen der Akademie so etwas geplant? 教令員によるスメールの統治に大きな問題は一度もなかった。彼らが正しい方向から逸脱したのを見たのはこれが初めてよ。一体何が起きたのか。何の目的があって彼らをそうさせたのか。ここにいる人々はほとんど異変に気づいていないけど、旅人が家臣探査の輪廻を破ってくれていなかったら、本当に深刻な事態になっていたかもしれないわね。私もアーカー社を通して調査したけど、疑わしい資料は何もなかったわ。主要な人物もアーカー社端末をつけていないようね。おそらく彼らは意図的に何かを隠そうとしている。そういえばガンダルバー村にいた時、一人の賢者がティナリをあるプロジェクトに誘ってたけど、まさかそのことだったのかな。とにかく賢者たちの意図を調べ、それを正して罰することを優先しなくてはならないわ。それと同時に、ヤブをつついて蛇を出さないよう気をつけないと。Oh, schade. Ich bin gerade so in der Stimmung, direkt mit dem Fuß die Tür aufzutreten und reinzustürmen. So frei nach dem Motto, mit dem Kopf durch die Wand. Hat keiner bemerkt, irgendwas stimmt, dass irgendetwas nicht mit Akasha stimmt? Akasha のせいで夢を見ないことかしら。そうだぞ。こんな長い間誰もおかしいって思わなかったのか。気づかないのではなく気にしないの。根本的な原因は賢者たちによるミスディレクションよ。ミスディレクション？ミスディレクション。賢者たちは人々に夢を見ないことが理性と英知の表れであり、スメール人の栄誉だと思わせているわ。けれど実際はただアーカー社によって夢が収穫されているだけ。賢者たちはそのおかげでアーカー社を最大限に利用することができ、過去の研究をよりスムーズに進められるようにした。それに当時マハールッカ・デバータがアーカー社を創造したのも、それを有効に使ってほしいと思ったからに違いないわ。だから私はこの件に対してこれといって大きな異論はなかったの。こうして賢者たちの主張する考え方は疑いの声をかき消した。ひいてはアーカー社端末を一度も使ったことがなく、夢を見られるスメール人さえもそれを口にしてはならない恥だと思うようになったの。Wohl wahr, ja, wahrscheinlich, weil du dann sonst von allen anderen komisch angeguckt wirst. Okay, ich habe für den Moment erstmal keine weiteren Fragen. So. 私の回答が窮地者であるあなたたちに満足してもらえることを願っているわ。実はドニアザードの消えかかった無境を維持していた時、私の精神力にも大きな負担がかかってしまったの。だから少し休まないといけないみたい。その間賢者たちの行動はそれほど心配しなくてもいいわ。家臣探査の輪廻のような大掛かりなこと、アーカー社が短期間で二度も行うことはできないから。おう、寝てていいぞ。ハツンクールダウンのラビュー。守ってるから安心しろ。頼もしいわね。こんなに疲れた誕生日は生まれて初めてだったわ。Ja, dann hau dich mal aufs Ohr. 旅人さん、パイモン？私はどうしてここに？何か知っていますか？無憂ってやつじゃないか？ほら、無憂してる人を呼び覚ましちゃダメだって言うからな。オイラたちは、ここを通りかかって
前が起きるのを待ってたんだ。Gute Ausrede. そうだったんですね。そろそろメンテナンスの方を探さなければ。ああ、大丈夫です。私はすぐに戻りますので。ありがとうございました。An das Wartungspersonal. Also es ist jetzt definitiv bestätigt, dass sie nur eine Puppe ist. In Anführungszeichen nur eine Puppe ist. Aber ich frag mich halt echt, ich glaube, das wird noch eine sehr, sehr große Rolle spielen später, wenn Snesnaya kommt. Ich guck mal kurz noch, was das gleich ist. Dass halt alle Catherines in allen Städten positioniert sind und alle halt Puppen sind mit dem Ursprung aus Snesnaya. Und dementsprechend Snesnaya natürlich auch einiges an Möglichkeiten hat, eben mit diesen Puppen zu interagieren. Ah, jetzt kann ich die Dingens freischalten hier. Stimmt. Ansehens-Dingsbums. Consumero, ja, perfekt. Ich habe erst 32%, oh Gott. Ah, wobei, stimmt. Ah ja, wir haben ja erst den ersten Teil von Sumeru. Wir haben ja erst, ich glaube, es kommt als nächstes, ich glaube tatsächlich, im nächsten Patch müsste der Wüstenteil kommen. Und dann müsste noch ein irgendein, Alter, kann ich hier nicht alle einsammeln? Doch. Und dann müsste, oh, Stufe 2. Und dann müsste noch ein Teil kommen, glaube ich. Also, soweit ich mitgekriegt habe, ist das Maximum, was man hier gerade wohl erreichen kann, irgendwas mit 45% oder so. Und, oder 40. Irgendwie sowas. Da müsste also noch ein kleinerer, dritterer Teil wahrscheinlich kommen, der die Karte erweitern wird. Aber schön, haben wir das auch. Dann kann ich das auch wieder ein bisschen hochleveln. Das ist doch toll. Dann kann ich mir später auch wieder den schönen Kompass craften, um die ganzen Sachen zu finden. So. Würde aber sagen, was haben wir hier noch? Endloser Forschungsantrag. Können wir auch einmal kurz reingucken, falls das jetzt ach, da ist noch eine Quest, eine kleine, die ich annehmen kann. Falls das jetzt eine vertonte Quest ist, dann würde ich die tatsächlich auch noch machen. Falls nicht, dann mache ich sie, wie gesagt, nebenbei, wie alle anderen sonst auch. Hier ist doch irgendwo noch ein... Ja, das sammle ich später ein. Da müssen wir wieder nach Ormus runter. Ah. Schauen wir doch mal, was das da so ist. Was dieser jammernde Gelehrte da von uns möchte. Aber es ist eine blau eingefärbte Quest, von daher gehe ich mir jetzt erstmal nicht davon aus, dass das irgendwie vertont sein wird. Nee, das ist auch nicht. Okay. Dann ballern wir da einmal noch kurz durch. Und dann würde ich auch tatsächlich sagen, dass das fürs Erste erstmal gewesen ist. Es ist jetzt im Vergleich zum letzten Mal ein kürzerer Stream. Aber immerhin auch noch ein bisschen über eine Stunde. Das letzte Mal habe ich ja, glaube ich, 4,5 Stunden dran gesessen. Aber gut, war ja auch ein bisschen besonders, ne? Das war ja auch Folge 300 und Stream 50 und so weiter. Da kann man ja ein bisschen ausweiten. Quatsch, aber ganz schön viel der Yami hier. Apropos Yami, ich bin gespannt auf 3.1. Ich weiß, ich laber irgendwie jedes Mal gefühlt von Zaino. Aber der hat scheinbar so viele Ähnlichkeiten mit einem gewissen anderen Yami aus einer gewissen Anime-Serie, auch wenn der Yami mit Y und nicht mit J geschrieben wird. Aber ja, ich bin sehr, sehr gespannt auf die nächsten Versionen, die da kommen werden. 3.1 ist ja bald da. Das dürften jetzt noch 3 Wochen sein. Beziehungsweise, ja, ziemlich genau 3 Wochen. 20 Tage müsste das jetzt sein. Ich glaube, am 28. September kommt das raus. Jetzt bin ich gerade hier am Spielen am 8. September. Also in knapp 3 Wochen kommt 3.1. Bis dahin muss ich dann auch noch alles großteils durchkriegen. Aber das wird schon irgendwie gehen. Die stopfen uns ja ganz schön viel mit Events tatsächlich auch jetzt hier in 3.0 zu. Also da haben sie einiges eingepackt. Also die Dailies kann ich jetzt auch noch machen. Ich konnte ja vorhin Dingens nicht verlassen. Aber das werde ich wie gewohnt alles offscreen machen. Das ist hier wahrscheinlich wieder so eine kleine Kampfarena. Ja, genau. Was haben wir hier noch? Da leuchten noch... Ah, die beiden haben wir noch. Und den haben wir noch. Dann verbraten wir den auch noch mal.
und wir können unseren Reisenden, unseren Dendro-Reisenden auf C3 packen. Sehr schön. Ich habe tatsächlich, im Moment nutze ich ihn die ganze Zeit für Dendro, also für das Team mit der neuen, ich kenne nur den englischen Begriff, Aggravate oder so heißt das, glaube ich, Reaktion zwischen Elektro und Dendro. Ich hoffe ja, dass Kusanagi mit 3.2 kommen wird, weil die will ich mir dann auch zumindest auf C0 holen, nachdem ich Sino versuchen werde, C6 zu kriegen, weil ich mir vorstellen kann, dass sie ein sehr guter Support sein könnte für ihn. Und sein Damage-Output. Ja. Dann würde ich mal sagen, war ich die hier noch einmal platt oder war es das für den Moment? So. Dann haben wir die Hauptquests abgeschlossen. Ich werde noch irgendwann demnächst bei Zeiten, wir haben ja noch einmal hier von Tainari die Character Quest, die wir machen können. Die werde ich demnächst irgendwann auch nochmal anfangen. Wahrscheinlich im Laufe der nächsten Woche, denke ich mal, wenn das alles so hinhaut. Ich muss jetzt gleich noch den letzten Stream fertig rendern, uploaden, cutten und so weiter und Thumbnails und jetzt bei diesem hier auch nochmal, aber das kriegen wir schon alles irgendwie hin. Schaffe ich schon alles. Ich will möglichst zeitlich dabei bleiben, dass ich jeden Tag eine Folge raushauen kann auf YouTube. Na gut. Aber dann für den Moment werde ich mich mal verabschieden und ja, hoffe, dass wir uns beim nächsten Mal wiedersehen. Und bis dahin wünsche ich allen einen guten Morgen, guten Tag, guten Abend, gute Nacht, was auch immer. Macht's gut, macht's besser und man sieht sich. Tschüss.